Mariam Metra, Abschiedsbrief Einsamkeit kennt keine Grenzen, um sie in einer anderen Stadt zu lassen. Hier schläft sie jede Nacht neben mir und lässt mich nicht an dich denken. Keiner Straße versprach ich zu bleiben, damit sie nicht meine Rückkehr erwarte. Diese Stadt ist eine kleine Herberge, die so viel Einsamkeit nicht erträgt.